Wahrscheinlich. Ah, stimmt, ja. Oh, das Zweitletzte. Oh nein, jetzt gibt's wieder Schleichpassage fast. Nein, bitte nicht. Oh. Das ist ja noch schlimmer als kann. Viel Spaß, ihr Turteltäubchen. Schließt die Zelle. Jawohl. Und was jetzt? Agent Smith? Na toll, erst mein Geld, dann diese scheußlichen Bohnen, der Schiffbruch und jetzt diese Zelle. Aber zumindest haben wir nie gestritten. Na, wart's ab, bis wir hier raus sind, dann bist du dran. Du bist viel zu nett. Du würdest mir nie was antun. Es gibt nichts Schlimmeres als, wenn ein netter Mensch böse wird. Hey, was hast du vor? Warte doch, lass uns zusammenarbeiten, dann kommen wir hier wieder raus. Mehr zusammenarbeiten. Ja, also so. Warte mal kurz, kannst du es treten? Ja, Nochmal? Ja. Autsch. Einmal reicht. Doch mit dem muss man doch mal. Aha, Okay. Oder doch nicht? Ich glaube, es muss schon auf uns, dass es quasi dann zerschneidet oder so. Ja, Nein. wie denn? Ja, Splitter halt, keine. Also ist das nur was? Ups. Nochmal. Muss man die irgendwie Ah. kicken? Ja, ich weiß nicht genau, wie das zerschneiden soll. Okay, ich kann auch hochkicken. Ich lass das mal. Die Tür kannst du nicht eintreten. Oder musst du es vielleicht wegtreten? Hey, lass das mal. Ja, wenn du was mit unterlassen könntest. So, warte mal kurz. Muss ich jetzt noch an die Steuerung gewöhnen hier. Ah. Nochmals. Ja, irgendwie wird das auch nichts. Ja, das Wegkicken stimmt wahrscheinlich schon, weil zu dem Knopf da rechts. Ja. Ach so. Aha. Aha. Oh nein. Schleichpassage, nein. Drück mal den Knopf. Oh nein, Bananen schon wieder. Oh nein. Was? Wir haben uns gespottet? Wie denn das? Vielleicht will sie die. Ah, die Kiste hat sich bewegt. Ja. Hey, kannst du bitte aufhören? So, jetzt. Aber wie kann ich denn rüber? So nicht. Das ist doch viel zu kurz. Oder kann man da einfach nur. Oh nein, das hat nicht. Jetzt sag mal. Okay, das Zurücklaufen bringt gar nichts. Aber wie soll man dann hier bitte vorbeischleichen können? Ohne gespottet zu werden. Aha, warte, oder. Nein, gang jetzt zur Kiste. Ja, wie denn? Also die, wo sich bewegt. Solange wir ja jetzt Alarm haben, ist ja egal. Damit Zeit muss man jetzt alles bewegen. Aha. Jetzt machen wir die Kiste über. Kick. So, ja. Kick. Ah, dann Doch nicht. Also das ist, ich finde das zwar einerseits interessant, aber andererseits. Die kann man, glaube ich, dort lassen. Aber. Nein, also okay, wir kommen nicht durch. Nein, aber rechts, die Kiste auf der Bahn. Noch Ja, mehr aber nach rechts. das ist nicht richtig drauf, das ist das Problem. Die ist, glaube ich, gut. Nein, eben nicht. Doch. Und deshalb funktioniert es ja auch nicht. Kick nochmal drauf. Oder muss das jetzt das Ganze so deaktiviert Lass werden? mal die, genau, schnell. Okay, jetzt ist die Tür offen, aber wie soll ich da vorbeischleichen? Ich bin nicht schnell genug, oder? Nein, ich kann nicht schneller. Also auch nicht. Gerade hinterher zum mittleren Zieht uns das Ding hier? Was denn? Soll ich der Art. Ja, was denn? Ich war doch hinter den Kisten. Ich war eindeutig hinter den Stapel mit Kisten. Das wird uns nicht helfen. Das Ding ist einfach zu schnell. Ja, was denn? Vorhin ging das und jetzt plötzlich nicht mehr? Das soll man uns da irgendwie vorbeischleichen können. Aber wie? Ich habe ja wirklich nur Krieg. Ja, aber ich bin nicht schnell genug, um darüber zu kommen. Ja, auch nicht in die Mitte, gell? Ja, doch. Hä? Siehst du, das hat das Ding schon wieder uns gesehen. Zeitlich. Ich war doch eindeutig hinter dem Stapel, hast du doch Ja. gesehen. Aber das Ding macht... Oder muss ich nach vorne schleichen? Wird wahrscheinlich nichts bringen, oder? Hm. Nein. Aber bücken kann ich mich auch nicht. Ich kann gar nichts. Ja, das wissen wir, dass du gar nichts kannst. Ja, also, was muss ich jetzt denn hier machen? Hm. Wenn ich da durchlaufe, bin ich zu langsam. Das Ding wird uns immer sehen. Also irgendetwas ist mit der Kiste auch mal auf der Schiene, dass wir die holen müssen. Ja, zu aber uns. wie denn? Das geht doch jetzt gar nicht mehr. Und sobald du dann wieder auf der anderen Seite bist, kickst du sie wieder rüber. Und drüber schleichen kann ich ja nicht. Nein. Das ist eben das Problem. Aber doch, gehen wir jetzt zu der ersten Kiste unten an, weil die war jetzt so und warte, genau. Ja, also. Aha. Was soll das? Ist ein bisschen Quatsch, aber... Ist das jetzt ein Witz? Bin ich jetzt offiziell versteckt? Ja, okay. Dann war's das. Ey, also da muss ich sagen, also wer sich das jetzt entwickelt hat, da muss ich jetzt wirklich mal wirklich etwas ausschweifen. Und warten. Und los. Aber wie komme ich jetzt darüber? Aha. Ja, einfach da nochmal warten. Aha. Ja, da in der hinteren Kiste. Nein, es wart noch, bis ich umgedreht habe. Ja. Wenn wir K.O. gehen, können wir das ganze Quatsch hier nochmal machen, das weißt du. Also, jetzt hier die Kiste. Immer in den Schatten einfach. Ja. Sonst da und dann. Im Schatten, also ich verstehe das ja überhaupt gar nicht. Ja. Aber Schatten. Ich war schon vorhin zum Beispiel im Schatten drin, da hat uns immer erkannt. Ja, Schatten. So, und dann aber halt zu der hinteren Kiste halt laufen noch. Ja, aber wie komme ich jetzt hier am besten vorbei? Zu der hinteren Kiste. Zu der da oben? Ja. Ja. Nee? Ja, aber ich weiß jetzt nicht, ob es jetzt wegen der Kette ist. Ja, ich sehe doch die Ketten nicht. Ja, du weißt nicht, wo die... Hei, hei, hei. Nettes Rätsel, also nettes... Nein, das ist nicht nett. Rätsel. Das ist ein absoluter Bullshit-Level. Aber jetzt müssen wir uns da irgendwie vorbeischleichen können. Oh nein. Und sobald wir irgendwie Lärm machen oder sonst irgendwas... Warte und das mal, Ding wird uns gleich wieder sehen. Soll ich mal kicken? Nein! Renn. Oh, oh. Oder einfach so. Ah, nee. Ach nein, ich darf nicht noch etwas drauf treten. Aber das Spiel kennen wir ja schon mit der Taschenlampe. Ja, das wird sich. Ja, ja, was hat jetzt uns gesehen? Das, was da am Boden liegt. Was am Boden liegt, das ist dann nur die Richtung, wo es. Hey, lass. Wer sich das. Also der, was jetzt das entwickelt hat, soll jetzt. Wahrscheinlich hat uns der andere Werte gesehen. Ja. Ah. Gut, hänge ich da nur rum. Ja, aber trotzdem, es nervt. Ja. Ich kann nicht ans Gitter ran, ich kann auf dem Laufband auch nicht. Ich kann nur prügeln, ich kann jetzt dir da nicht helfen, oder? Ja, absolut gar nichts. Das Problem ist einfach, ich muss jetzt die ganze Zeit bei den Kisten so bewegen können. Ah ja, diesen Rollband. Siehst du, ich bin jetzt festgehangen, konnte nicht mehr runter. Aber jetzt ist ja der Rollband natürlich auch genau umgekehrt, leider. Vielleicht das war einfach. Ja. Nein! Als ob. Ups, sorry. Ja, doch, als ob. Hat uns gesehen. Komm noch. Und das war nur ein kleiner Millimeter, der uns gesehen hat. Ja. Okay, gut. Aber, Da auch, muss ich mich wenigstens nicht bewegen. Aber jetzt weiß ich Okay, nicht. Der Achtung. Typ schaut. Okay, ich sehe jetzt schon. Nur der Typ kann uns jetzt sehen. Ran, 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 ja. Das warte und weiter. Also vielleicht nochmal. Nein, jetzt warten hier. Ja. Und dann renne ich, dann laufe ich. Renn, renn, wie du noch nie gerannt bist. Oh, nächster Abschnitt. Geschafft. Oh nein, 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 nicht schon wieder. Ach du Heilige. Okay, das kicke ich mal schnell mal. Was ist Oh das für eine nein, jetzt Idee? Für eine Idee? Aber jetzt haben wir noch einen Schalter dort. Ah, jetzt musst du mitlaufen. Okay, ja. Vielleicht klappt es ja besser. Achtung. Oh, Er ist einfach hier im Schatten. ja. Und wir müssen noch die Kiste. Nein, nicht noch die Kiste Ach, dort. du Heilige. Ja, okay, dann machen wir das jetzt. Scheiß auf die. Oh, Ja, das Problem ist einfach, ich muss dich dann so bewegen, dass du da drüben stehst. ja. Ah, Und jetzt ja, hat uns natürlich gesehen. Ja, aber dann machst du jetzt halt noch eine. Ich hab die Kiste ist ja schon dort. Das ist egal. Ja. Hat zwar jetzt gut geklappt. Aber was ist. Aber warte mal, aber, nein, warte schnell. Nochmal den Schalter unten, wegen dem auf dem Förderband. Na, drück mal. Dann wenigstens das noch auf unserer Seite. Wenn du verstehst, was ich meine. Mhm. Das hat, ja. Brauchst du die Kiste auch? Bewegt sich da die Kamera jetzt schneller? Nein, aber die brauchst du auch, oder? Ja, schade kann sein. Nein, Nein, zu sorry. spät. Ja, warte früh. mal. Aha. Ah, okay. Ging noch gerade noch knapp gut. Sorry. Aber, okay. Aber trotzdem. Also wer sich die Schleichpassage hier ausgedacht hat, Ah, was? Aha, wow. Ja, der Schatten dort. Ja, das hätte ich jetzt nicht gedacht. Wow. Oh, ja. Was ist das denn jetzt? Ah, das ist von dem Kind Oh, Alien? sein Spiel, das ist sein Dings. Oh, guck mal, das ist Prepaid. Alien. Mhm. Alien und Prepaid, beide. Wie hast du dich denn befreit? Ich dachte, das warst du. Ich habe einfach das Licht angemacht. Mit dem Ding? Ja, das ist von uns von. Sich in Bananen verwandelt, Boss. Hab's gesehen, du Idiot. Schnapp sie. So, das für diese verdammte Schleichpassage werde ich euch jetzt einen 8 Prügel verpassen, den ihr noch nie erlebt habt. Komm her, du. Ja, du auch. Alle beide. Oh, Achtung, Kirsche. Ja, der hat sie noch nicht geworfen. Kirschbomb. So, komm mal her, du. Verdammt, wir haben verdammt wenig Energie. Bananen her. Banane, ess Banane. Ja, Bananen. Oh, danke. Auf jeden Fall ist das eben das komische Ding. Das war ein vom Bud Spencer Film, also da, wo er mit Alien Kind zusammen ist. Okay. Ja, ich will doch nur den Stock. Aber ich sag's jetzt, wie es ist. Ich bin froh, hast du Schleichpassagen müssen machen. Ja. Aber das mit den Kisten. Hey, wir müssen wirklich zurück. Wir müssen zurück. Ja, aber ich glaube, jetzt ist aus, oder? Ja, aber trotzdem, was soll das denn jetzt? Hey, du da, komm mal her. Ich habe also einfach Lust, dich alle zu verprügeln. Für dieses verdammte Level hier. Nichts gegen eine Schleichpassage, aber trotzdem. Das mit den Kisten. Wie kann das sein, dass das uns nicht sieht? Ja. Aber wenn ich dann im Schatten der Kisten bin, dass die gesehen werden. Ja. Ganz am Anfang. Hey! Lass das! So, ich mache jetzt nochmal den Alarm an. Weil du so Freude gehabt hast. Ja, komm schon mal her. Es gibt hier was zu verprügeln. Ja, komm schon Es her. gibt zu verprügeln auf dem laufenden Band. Na, am Laufmeter heißt das. Und seit wann gibt es die Helmpflicht? Hey, was machen ihr zwei denn da? Verlier deine Zähne! Jetzt schnell! Waren das alle? Ist noch jemand da? Waren das alle? Waren das Aber wirklich Dass es alle? auch noch auf Geräusche reagiert hat, könnte man auch irgendwie mal also geschrieben bekommen. Ich meine, da ist man nur ein bisschen gegen die Ketten gelaufen, schon geht der Alarm los. Ja. Ja, kommt her. Oh, ich mag die. Ah, schon wieder der Kerl. So. Ausgeschaltet. So, komm du mal her. Kettenfritz ist also Hey, nervig. der kann ganz schön was einstecken. Hm? Was? Und du da? Was machst du hier? Versteckst du dich einfach? Glaubst du nicht, dass wir dich verprügeln würden? Vielleicht muss man da hoch. Meinst du? Na, gefällt dir mein Arsch? Ja, Küssi, küssen. Klapp, klapp, klapp. Küssi. Küssi, da gehe ich weiter. Ach Mist. Es ist soweit, meine Liebe. Nur noch ein paar Stunden und unser Plan wird Wirklichkeit. Die Gäste erwarten uns im Bankettsaal. Heute Abend werden wir auf unseren Triumph anstoßen. Sagen Sie mal, dieser ganze Aufwand nur für ein paar Wetten? Wetten, das war leicht verdientes Geld. Ich werde euch meinen Masterplan nie verraten. Die Vorbereitungen sind abgeschlossen. Sie werden im Kontrollraum erwartet. Ich bin so böse. Ich bin so unglaublich böse, dass ich manchmal schon von mir selbst träume und mich dabei zu Tode erschrecke. Ob das eine Anspielung ist auf Blofeld, optisch? Aus James Bond? Idioten. Die möchten, dass ich ihnen verrate, dass ich die Mächtigen der Welt durch meine wunderbaren Klone ersetze. General, die Gegensprechanlage ist bereit. Ihr Idioten. Hey, hast du gehört, was der Stramme vorhat? Der Stramme scheint mir eher ein Weichei zu sein. Aha. Hatte sowieso schon kapiert, um was es geht. Helft uns hier raus. Aber passt auf, dass ihr nicht die Stangen. Ups. Faski, du wieder einmal. Musst einmal alles anfassen. Ja. Und dann muss ich jetzt hier wieder die ganze Prügelei machen. Autsch. Vorsicht, da liegt etwas schöne giftige Knallerbse. Bohnen. Ja, etwas der so mit der Glatze oder so mit der Brille. Ich finde, er hat ein bisschen ausgesehen wie Blofeld. Oh nee, nicht Aus, schon wieder. Robot. Ach nein! Oh. Das sind die typisch, aber zumindest geht es schnell kaputt. Ah, ein Hamburger. Hi. Handschuhe Oh, ja. kann man auch ganz gut gebrauchen. Hiya. Hiya. Oh. Hiya. What the? Lass das Haia und prügle mal ordentlich. Au, au. Ich werde ordentlich verprügelt, ja. Empfehlung an die Gattin. Ach, ich liebe die Roboter-Dudes. Oh, Achtung. Ah, der hat auf mich abgesehen. Ah, daneben. Okay, jetzt lass ihn in Ruhe. Du musst warten, bis er aufgehört hat. Autsch. Und jetzt kann man den Todesstoß verpassen. Ei, ei, ei. Wie können wir euch befreien? Ihr könnt meinen super Photonenstrahl benutzen. Dein was? Das, was ihr in der Tasche habt. Kann man nicht einfach aufs Knöpfchen drücken? Okay. Endlich hat die Zentrale jemanden Hey. geschickt. Anderson und Smith, nehme ich an. Richtig angenommen. Ich bin Agent Tufano, Aurelio Tufano. Der Agent in Havanna? Wir dachten, die hätten dich gekriegt. Nein, bin noch quicklebendig. Der General hat den Satelliten deaktiviert, der alle Agenten lokalisiert. Aha, dann können Sie uns also nicht mehr orten? Nein. Und uns nicht in die Luft jagen? Nein. Aha, Leute, ich weiß, dass es schlecht aussieht, aber wir müssen sie aufhalten. Der Verrückte in der Uniform schwafelt was von Klonen. Weißt du was darüber? Sein Name ist General Cobram. Er entführt einflussreiche Leute, um sie mit einer außerirdischen Technologie zu klonen. Außerirdische Technologie? Ich sagte doch, dass die komisch aussahen. Sie sind nicht einfach Klone. Im Vergleich zu den Originalen sind sie außergewöhnlich. Tja, so außergewöhnlich sind die doch gar nicht. Ich werde euch helfen. Wir kommen hier raus. Ihr bleibt hier, bis die Lage sicher ist. Auf jeden Fall, mich würde es interessieren, wer das hier ist. Wer ist denn das? Ja, was? Befreien den besonderen Gefangenen, Heavy Machine Gun. Irgendeine Anspielung auf einen anderen Film, wo ich es nicht ganz kapiere. Okay. Ich gehe rein. Mach mal zu. In die Zelle. Und die beiden hier, keine Ahnung. Aber die drei kennst du sicher. Du kennst doch die drei. Margaret Thatcher, der russische mit dem Geburtsmal, Gorbatschow und Kennedy, glaube ich. Ach du heilige. Ah, nicht Kennedy, wie heißt der nochmals? Der andere amerikanische Präsident. Ronald Reagan. Hast du nicht erkannt? Nee. Gott nicht. Ah, bist da nicht so in Politik versiert, so wie ich, oder? Das ist gerade auch nicht unbedingt. Okay, ja, gut, aber einfach die anderen. Rechts war Margaret Thatcher, wo der James Bond gerne einen Kuss gegeben hätte in seinem Film. Achtung, ich stehe da drauf auf der Platte. Ach nein, nicht schon wieder. Achtung, bleib weg von ihm. Sucht er So, jetzt ist er ausgefallen, jetzt können wir es ja dreschen. Mhm. Aber glaub, endlich geht's mal ordentlich mit ein paar Dresche hier. Also ich dachte schon, es wird langsam langweilig hier. Eben noch nicht genug. Ist ein Hamburger. Mist. Telekinese. Okay, jetzt kannst du Hamburger essen. Ah, ja. Autsch, nein. Autsch. Wo ist der hin? Der Roboter läuft amok. Na komm schon, es geht mal ja. Oh nein, nicht schon wieder so ein blöder Roboter. Am Anfang ist er unverwundbar und danach wird er irgendwie verwundbar. Aber muss man da noch speziell was machen oder einfach nur. Oh, warte mal, dahinter haben wir noch. Ah, du hast fast keine Energie mehr, weißt du das? Ja. Da jetzt gerade. Wir müssen jetzt langsam die Roboter immer ausschalten. Da werden wir langsam zu viele von denen. Ja. Die hypnotisieren es auch noch. Okay, einen Burger und jetzt Gas. So, machen wir dich fertig. Apfel, wenn du willst. Ja, brauche ich dringend einen Apfel. Also die Roboter sind echt nervig. Ja, oh, das war's. Endlich. Autsch. Oder doch nicht? Doch, dann noch rechts. Es geht doch weiter. Ah, das hier müssen wir zerstören.